Willkommen zu einem alten Mozartkugel-Video. Also das Video ist noch neu, je nachdem wann ihr es natürlich schaut, aber die Kugel, die echte Salzburger Mozartkugel von Mirabell, die ich euch heute zeigen möchte, die ist tatsächlich schon ziemlich alt, nämlich ja aus den 70er Jahren sogar. Das kann man glücklicherweise durch das Ablaufsdatum, das hinten drauf steht, relativ gut sagen. Da wird nämlich ja, 77 genannt, also nehme ich an, die ist 1977 abgelaufen. Ein anderer Hinweis ist aber auch der Firmenname, das ist dann hier Kappel KG. Und Kappel KG war zwischen ja, den 50er Jahren und den 70er Jahren, Ende der 70er Jahren, der Eigentümer damals von der Fabrik, von der Mirabell Mozartkugel. Und daher kann man das natürlich auch dadurch sagen. Das ging ja dann später in diverse andere Firmen über. Es war dann zunächst Suchard, dann später Kraftfoods, dann gab es auch eine Auftrennung. Dazu verlinke ich euch aber einen sehr gut geschriebenen Artikel von Hans-Peter Madlberger unten in der Videobeschreibung. Und er hat wirklich die bewegte Geschichte von der Mirabell Mozartkugel sehr gut aufgearbeitet. Weil wenn ich das euch jetzt hier alles erklären würde, das wird dann gleich ein eigenes Video. Weil was es eigentlich geht, was ich euch jetzt natürlich zeigen möchte, ist diese Mozartkugel, wie die überhaupt ausschaut. Was ist hier in der Verpackung drinnen? Die ist ja noch original verpackt, was überhaupt sehr spannend ist. Und auch natürlich, wie der Querschnitt von so einer alten Mozartkugel ausschaut. Ja, also schauen wir mal in die Packung rein, was hier Cooles zu finden ist. So, hier sieht man jetzt einmal die Vorderseite. Da ist eigentlich, ja, Mirabell und Mozartkugeln und ein großes Mozart-Porträt. Auf der Rückseite ist es vor allem, glaube ich, spannender, weil da sieht man einerseits, dass die Packung richtet sich scheinbar auch wirklich an ein internationales Publikum. Das heißt, wir haben hier mehrere Sprachen. Und auch vielleicht ganz spannend, wie damals so Inhaltsstoffenangaben, also wie Inhaltsstoffe angegeben wurden. Sieht man da jetzt in der Nahaufnahme. Also da ist jetzt eigentlich nicht viel. Das sind quasi Zucker, Kakaobestandteile, Haselnüsse. Ich nehme mal an fürs Nougat, Mandeln, in dem Fall fürs Marzipan. Ja. Und hier sind sie auch schon. 20 Mozartkugeln. Noch einigermaßen gut erhalten. Und als nächstes schauen wir natürlich in eine Kugel direkt rein. So, da sieht man jetzt einmal die verpackte Kugel. Da steht ja auch echte Salzburger Mozartkugel. Und den Rest werden wir uns jetzt beim Auspacken anschauen. Ja, beim Auspacken jetzt muss man natürlich auch extrem aufpassen. Bei so einer alten Kugel. Also ich glaube, wer einige von meinen Videos schon gesehen hat, weiß natürlich, dass ich da mittlerweile schon sehr geübt bin, Mozartkugeln so auszupacken, dass die Verpackung intakt bleibt. Okay, und ich glaube, ihr konntet jetzt auch sehen, es war gar nicht so einfach, die Kugel jetzt so direkt auszupacken, ohne dass die Verpackung quasi kaputt geht. Aber die hat es einigermaßen überlebt und das sieht man jetzt auch relativ gut. Quasi echte Salzburger Mozartkugel. Also so sieht einmal die Verpackung aus. Und jetzt natürlich auch noch zum Querschnitt. Gut, dann schauen wir mal, was sich hier in der Mozartkugel verbirgt.
Okay, also ich glaube, man sieht hier tatsächlich ziemlich gut den Querschnitt. Er hat sich natürlich jetzt nach 50 Jahren ziemlich verfärbt. Aber hier innen war wohl der Marzipankern, der auch ziemlich hart ist. Dann hier eine Schicht Nougat, dann noch eine Schicht Nougat und dann natürlich die dunkle Schokolade außen. Und damit ist jetzt dieses Video auch schon wieder vorbei. Ich hoffe, ihr konntet euch jetzt ein gutes Bild machen, wie denn so eine wirklich fast 50 Jahre alte Mozartkugel innen ausschaut und wie die denn so erhalten ist. Die werde ich übrigens nicht wegschmeißen, die Kugel, sondern die wird jetzt dann in Epoxidharz eingegossen, um sie auch sozusagen für die Nachwelt ein bisschen zu erhalten. Dass man so sieht, wie so eine Kugel innen ausschaut, bevor sie noch mehr altert. Ich glaube, so in 10, 20 Jahren wird das noch einmal anders ausschauen. Geschmackstest wird's eben oder gab es eben keinen dieses Mal, da traue ich mich nicht so wirklich drüber, aber schreibt mir gerne unten in den Kommentaren, wenn ihr so eine alte Mozartkugel trotzdem einfach probieren würdet, weil ihr sagt, ja, mein Magen verkraftet das. Ich glaube, geschmacklich ist es jetzt nicht unbedingt ein großartiges Erlebnis. Abonniert den Kanal, wenn ihr jetzt auch zukünftige neue Videos nicht verpassen möchtet. Es wird nicht nur zu alten Mozartkugeln Videos geben, das ist eigentlich eher die Ausnahme, sondern eher, wenn wirklich neue Kugeln auf den Markt kommen oder neue Varianten von bestehenden Kugeln. Die stelle ich dann jeweils vor und bei denen gibt es dann auch tatsächlich einen Geschmackstest. Also da ist es dann etwas weniger riskant. Ja, dann sage ich danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Thank you.